Hallo und herzlich willkommen zu einer neuen Folge vom Podcast Software Testing. Ich bin euer Host Richie und habe eine Folge vom German Testing Day 2025 mit dabei. Ich habe mich mit Barish Güldali über das Thema Barrierefreiheit unterhalten. Aber nicht jetzt einfach nur Barrierefreiheit von Webseiten, nein, Barrierefreiheit von PDF-Dokumenten. Klammer auf, ich wusste gar nicht, dass das notwendig ist, Klammer zu, jetzt weiß ich es und konnte viel aus der Folge für mich mitnehmen. Wie man sich dem Thema nähern kann, das erklärt uns Barish jetzt in der Folge. Und damit ihr auch immer bestens informiert seid über den Podcast, die Themen rundherum, Software-Testing allgemein, vielleicht auch mal über meinen englischen Podcast, der ja parallel läuft, folgt mir am besten auf LinkedIn. Ihr findet mich dort unter meinem echten Namen Richard Seidel. Und jetzt viel Spaß bei der Folge. Hallo Barish, schön, dass du da bist. Hallo Richie, ich freue mich, dabei sein zu dürfen. Ja, das zweite Mal jetzt schon, ne? Genau. Du bist ja, also eine der ersten Folgen hatten wir über Gamification gemacht. Mit ne? Dela zusammen. Genau, mit Dela zusammen und heute haben wir ein anderes Thema. Wir sind ja hier am German Testing Day 2025 in Frankfurt. Es beginnt gerade so sich zu füllen hier, die Registrierung geht gleich los und dann starten wir in den ersten Tag rein. Und ja, du hast das Thema dieses Jahr auf der Konferenz auch als Vortrag und zwar geht es um Barrierefreiheit, aber da haben wir jetzt schon ganz viel gehört im Web und solche Sachen, aber du hast jetzt den Fokus gelegt auf PDFs. Richtig, genau. Das Thema Barrierefreiheit begleitet uns auch als Unternehmen seit einiger Zeit. Bei dem öffentlichen Bereich war das schon ein Thema. Dort haben wir bereits Energie rein investiert und jetzt dieses Jahr ist Privatwirtschaft dran und dort natürlich kommen Dokumente öfters vor als Teil der digitalen Dienstleistungen oder Produkte und ein Format der Dokumente ist ein PDF und die müssen auch barrierefrei werden. Ja, also das ist, glaube ich, das war für mich schon mal ein Aha-Erlebnis. Das heißt, also diese Formulare, die müssen auch barrierefrei zugänglich sein. Richtig, also Barrierefreiheit heißt ja Zugang für alle, auch wenn man Barrieren hat. Wenn man zum Beispiel Sehbehinderung oder mit Hören, eine geistige Aufnahmefähigkeit. Also ist ein vielfältiges Thema und dort natürlich basierend auf EU-Richtlinien und jetzt durch die Gesetzgebung müssen die Unternehmen ihre Produkte und ihre Dienstleistungen auch in Bezug auf Dokumenten barrierefrei machen. Wir selber sind ja viel in der Finanzbranche unterwegs. Dort werden Verträge, Rechnungen, Policen, alles Mögliche hin und her geschickt, oft als PDF-Dokumente. Und dort möchte der Gesetzgeber, dass auch dort die Teilhabe besser funktioniert. Und da vielleicht ist interessant auch zu unterscheiden, das ist ein Stärkungsgesetz. Also da hat man jetzt nicht den gleichen Anspruch wie bei dem öffentlichen Bereich. Dort war schon sehr umfänglich gefordert, dass barrierefreie Angebote entstehen. Und in dem privaten Bereich, je mehr, desto besser, nach dem Motto. Und natürlich, vielleicht werden wir auch zum Thema Sanktionen kommen, aber auch dort wird mit Augenmaß an die Sache gegangen und je nach Schwere der Delikte dann an das Thema gegangen. Aber Stärkung, das ist so der Erfahrungspunkt. Daher jetzt für uns Softwareentwickler, Software-Tester, also je mehr Barrierefreiheit wir in die PDF-Dokumente reinkriegen, desto besser. Mhm. Ah ja. Und jetzt PDF, gibt ja quasi jetzt so zwei Varianten. Das eine ist ja ein reines PDF, das ich lesen kann, aber auch natürlich viele so Formularsachen. Es gibt bei PDF natürlich Versionen, PDF für Archivierung. Jetzt haben wir die OA, die Accessibility-Version. Dort gibt es auch Eingabemöglichkeiten. Also diese müssen alle barrierefrei gestaltet werden. Jetzt Schwerpunkt ist meines Vortrags morgen ist eher über die Lesbarkeit. Auch dort sind ausreichend Herausforderungen da. Und so ein PDF kann heutzutage auch ein Audio enthalten, Videos enthalten und so weiter. Also das habe ich ein bisschen ausgeklammert für dieses Mal. Mhm. Jetzt sagst du die Lesbarkeit. Was ist denn da so die Schwierigkeit bei der Lesbarkeit von PDFs? Genau, also wir als Menschen, die jetzt ohne Einschränkung mit PDF-Dokumenten umgehen können, denken wir sofort an Sichtbares. Natürlich, erstmal muss man auch ein PDF-Dokument öffnen
können. Also da beginnt eigentlich Barrierefreiheit schon mit der Haptik, ja, mit Mausbedienung oder mit Computerbedienung, da geht das schon los. Sehen natürlich gehört dazu, aber auch Verständlichkeit, die Themen gehören auch dazu. Also was bedeutet das im Konkreten? Wir haben ja, wenn wir Dokumente lesen, da fangen wir irgendwie, vom links oben an, irgendwie rechts unten, wenn es eine Rechnung ist, sehen wir dann Rechnungsbetrag und ähnliches. Ja, oft haben blinde Menschen diese Vorstellung nicht und dort muss ein Dokument wohlgeformt sein, eine saubere Struktur haben. Solche Anforderungen kennen wir eigentlich schon von dem HTML-Bereich. Ja, dort in den ursprünglichen Zeiten haben wir uns auch Gedanken gemacht, wie schreiben wir HTML-Dokumente, wie wird dann ein Browser das interpretieren. Auch zu meiner Zeit haben die Browser das auch teilweise unterschiedlich interpretiert und dort sind wir natürlich in dem HTML-Bereich sehr viel Fortschritte gemacht. Und Ähnliches wird jetzt auch für PDF also gefordert, also eine saubere Struktur. Überschriften, kenntliche Überschriften, Verlinkungen von Überschriften zu den entsprechenden Abschnitten, Inhalten, Bildmaterial, Tabellen, wie sie blinden Menschen zugänglich gemacht werden. Also wenn sie Sinn enthalten, die man verstehen muss, als Leser dieses Dokumentes, müssen zum Beispiel Bilder Alternativtexte enthalten, der einem sogenannten Screenreader ermöglicht, einer blinden Person das Inhalt dieses Bildes zu verstehen. Tabellen, wir nutzen Tabellen sowohl zur Strukturierung von Daten, aber auch unbewusst manchmal auch zur Formatierung. Ja, wir machen einfach Tabelle, um so ein bisschen Texte nach rechts und nach links zu schieben. Dort kommt man teilweise zu Problemen mit der Barrierefreiheit. Also die Anforderung jetzt speziell bei Tabellen, dass man dort Tabellenüberschriften hat, dass der Screenreader das interpretieren kann, welches Datum steht unter welcher Spalte und nach Spaltenreihenfolge, wie ein blinder Mensch das zumindest so durchhören nachvollziehen kann. Mhm. Jetzt ist es ja so, also beim Web, da gibt es ja, glaube ich, ganz viele Tools, auch in Richtung, was Screenreading und so angeht, die das ja quasi auswerten. Wie ist denn da die Lage bei PDF? Ist das etwas, was für die Menschen auch einfach zugänglich ist? Oder wie sieht da so die Tool-Landschaft aus? Ja. Genau, Tool-Landschaft, da gibt es einiges, auch so Vereine oder Einrichtungen, die sich auf das Thema spezialisiert haben, auch schon längst, haben Auflistungen von Softwarewerkzeugen, aber auch Hardwarewerkzeugen. Wir bei uns im Unternehmen machen auch sehr viel Usability-Tests, mit so Eye-Tracking und Ähnliches. Also wenn man in der Community ist, in diesem Usability-Circle, dort gibt es jede Menge Werkzeuge. Für HTML hast du richtigerweise genannt, kannst du eine URL weitergeben, bekommst einen Bericht. Für PDF-Dokumente gibt es sowohl Reader als auch natürlich Prüfwerkzeuge. Standard Screenreader, die man auch auf Smartphones hat oder mobilen Geräten, die können, wenn ein Dokument gut strukturiert ist, auch PDF lesen. Es gibt aber auch nochmal spezialisierte Software, mit denen du ohne jetzt großen Aufwand installieren, starten, lesen kannst. Diese Dokumente können dann nur natürlich funktionieren, wenn aber die Information sozusagen Stand das hergibt. Und deswegen ist es wichtig, die PDF-Dokumente entweder von vornherein richtig zu strukturieren oder bei Bestanddokumenten, das ist auch sehr oft ein Thema bei unserem Kunden, die nachträglich Richtung Barrierefreiheit zu bewegen oder zu transformieren. Ja. Wenn ihr jetzt, also wie geht ihr da so ran, wenn ihr das jetzt, nehmt ihr euch mal einen Schwung PDFs und lasst das mal durch ein Tool und schaut, ob das, was da rauskommt, oder wie nähert ihr euch dem Ganzen? Weil es sind ja zum Teil wahrscheinlich auch sehr viele, ne? Genau, also da kann ich auch von dem jetzt Fallstudie ein bisschen berichten, was ich morgen auch in meinem Vortrag erzählen werde. Wir haben bei dem Thema Barrierefreiheit kürzlich einen Kunden unterstützt bei einem Proof of Concept. Zwar ist das Thema so ein bisschen anders ausgegangen, kann ich auch gleich erläutern, aber die Fragestellung war, in einer Großbank, in einem Customer Communication Management, oder Output Management, OMS, Output Management System, wie man dort erstmal natürlich für zukünftige Dokumente barrierefrei sein möchte, aber auch
Bestandsdokumente bei Bedarf barrierefrei machen muss, wenn man die in eine nochmal als Teil der digitalen Produkte nochmal ins Spiel bringen muss oder nochmal zur Verfügung stellen muss. Dort haben wir gemerkt, dass dort vielfältige Herausforderungen gibt. In der Konzeption, was überhaupt Barrierefreiheit bedeutet und wie die Dokumente, Inhalte, Tabellen, Bilder gemeinsam mit der Fachabteilung auch zu definieren sind, wiederum neu definieren sind oder mit Alternativtexten zu versehen sind. Also in der Konzeption steckt Herausforderungen. In der Umsetzung haben wir dort programmatisch mit so Java-Libraries Experimente gemacht, wie wir inhaltlich erstmal so funktionelle Migration betreiben, aber auch wie die nicht funktionale Verhalten, also wie performant ist so etwas, wenn wir mal 100 Millionen von Dokumente überführen sollten, wie lange das überhaupt dauert. Also die Umsetzung war herausfordernd und natürlich auch Prüfen der Dokumente, die muss man dann auch sicherstellen. Auch dort, wenn du prüfst, wir als Tester natürlich, testen ist kein Selbstzweck, wir wollen ja Bugs finden und auch wenn du dort dann Probleme findest, wie behebst du dann wieder? Also am Ende musst du viele Rollen einbeziehen in dieses Thema und auch viele Werkzeuge müssen zusammenspielen. Falls es jetzt interessant sein sollte, kann ich gerne ein paar so Zahlen nennen. Also oder erstmal so zusammenfassen. Also funktionell haben wir festgestellt, dass natürlich PDF-Dokumente sich mit entsprechenden Libraries, Werkzeugen bearbeiten lassen. Das geht. Nur natürlich je chaotischer oder je schlechtere Qualität der Eingangsdokumente, desto mehr musst du transformieren. Diese Transformation musst du erstmal konzeptionell definieren. Ja, also so eine Struktur der PDF-Dokumente. In unserem Fall war das optimiert für Output, dass es gut aussieht, dass es pixelgenau immer aussieht. Das war so der Fokus jahrelang. Und jetzt auf einmal mussten wir die in wohlgeformte Form bringen, die Inhalte taggen, also so eine Semantik geben, Strukturen nennen, Logos, Tabellen, Bilder mit Alternativtexten versehen und auch Fonts und Kontraste mussten neu evaluiert werden. Dort natürlich war Fachabteilungen beteiligt, man musste neue Vorlagen definieren, also nochmal Entwickler waren beteiligt, aber man musste dort Überzeugungsarbeit leisten, Leute, das ist ein Migrationsprojekt. Ja? Wie bei großen Bankfusionen, man weiß, Datenmigration ist eine Wissenschaft für sich und jetzt auch so eine Dokumententransformation ist auch Wissenschaft für sich. Also das war der erste Handlungsbereich. Die Implementierung, die Umsetzung, das geht. Ja, natürlich, das muss man einmal programmieren und je nach Dokumententyp muss man dann nochmal unterschiedliche Regeln programmieren. Die Durchführung selber, dort haben wir festgestellt, so Dokumente, typischerweise 7 bis 10 Seiten, die waren die meisten Dokumente, die haben so um die halbe Sekunde gedauert in der Transformation. Erstmal waren wir ein bisschen überrascht, okay, warum so lang? Weil wir müssen ja 100 Millionen von Dokumenten bei Bedarf transformieren können. Dort bei jetzt 100 Millionen als Beispiel kommt man ziemlich schnell auf irgendwie über 500 Tage. Ja? Also das heißt, du musst mit mehreren Instanzen, mit Parallelität arbeiten. Aber trotzdem war das für uns wow, so lang. Also dort, je nach was du transformierst. Nur Texttransformation geht schnell, so 300 bis 800 Millisekunden. Wenn da irgendwie Bilder im Spiel sind, weil du irgendwas mit Bildern machen musst, geht es schon über eine Sekunde. Also dort ist Möglichkeiten der Effizienzsteigerung möglich, aber am Ende kommt man nicht drum herum, wenn so große Mengen transformiert werden müssen, man mehrere Cloud-Instanzen oder ähnliches. Jetzt bei dem Beispiel 100 Millionen, halbe Sekunde. Mit 100 Instanzen kommt man erst auf so Wochenbereich. Ja, also 5 bis 6 Tage würde so eine Transformation dauern. Ein Big Bang. Ja, Wahnsinn. Ja. Also muss gut vorbereitet werden. Ja. Und also diese Transformation hin, jetzt für mich noch als Rückfrage, ist denn das immer notwendig? Also oder gibt es einfach auch schon einen Großteil von Dokumenten, die vielleicht schon okay sind? Ja, also
erstmal aus Gesetzgeber sagt, die zukünftigen Dokumente müssen barrierefrei sein. Die Bestandsdokumente, wenn bei neuen Versionen, also sagen wir mal eine neue Police oder eine neue Vertragsform, da muss man auch das dann gelten als zukünftige. Ja. Wenn etwas im Archiv ist schon und auf seine Retention wartet, also 10 Jahre oder so muss aufbewahrt werden, nichts anfassen. Ja. Aber unsere Kunden verarbeiten im Jahr schon mehrere 100 Millionen Dokumente. Ja, also jetzt kürzlich habe ich mir ein paar Zahlen geben lassen. Also da ist man höhere, dreistellige Millionenhöhe, was so eine Bank im Jahr digitale Dokumente verarbeitet. Also dort kommt schon auf Skalierbarkeit an und auch die nicht funktionalen Aspekte muss man im Hinterkopf behalten. Ja. Jetzt ist es ja, wenn man so ein Dokument überarbeitet, gibt es denn da auch Fälle, wo man sagt, da gibt es jetzt keine barrierefreie Lösung dafür oder habt ihr sowas auch gehabt? Das muss man, wenn man es begründen kann, ist okay. Also da ist der Gesetzgeber, so habe ich das verstanden, ist lockerer als jetzt bei dem kommunalen Bereich. Solche sogenannte Prüfungswerkzeuge, zum Beispiel PEC, das werde ich morgen darstellen. Dort bekommst du ziemlich ein gutes Ergebnis. PDF-UA-Kriterien, WCAG-Kriterien, das sind so unterschiedliche Standardisierungen, die müssen erfüllt sein. Und wenn sie nicht erfüllt sind, siehst du auch, wo das Problem ist. Sehr schönes Werkzeug. Und dann, wenn diese PDF-Dokumente ursprünglich zum Beispiel von Word-Dokumenten erstellt wurden oder irgendwie so eine Adobe-Technologie, dann weiß man auch ganz gut, wie man diese Probleme beheben kann. Aber wenn es dann irgendwann nicht geht, wenn zum Beispiel auch so Audioinhalte oder ähnliches oder exotische Inhalte, dann ist so eine Erwägungssache. Also wenn es darauf ankommt und wenn man angezeigt wird oder wenn jemand sich klagt, und dann, wenn du da jetzt entsprechende Aufwand und Nutzen darstellen kannst, glaube ich, geht es da noch gut. Aber so einen Fall haben wir bisher noch nicht gehabt. Okay, verstehe. Ja. Aber das ist so verhandelbar, so habe ich das verstanden. Es ist natürlich schon, man kann ja vielleicht gewisse Dinge auch definieren dann auch. Ja. Ne? Jetzt bei euren Tests und bei den Dingen, arbeitet ihr dann auch mit Betroffenen zusammen? Habt ihr das schon mal, macht ihr das in dem Kontext auch? Ja, also das haben wir ein bisschen spät erkannt, dass es sehr wichtig ist, weil wenn wir sagen, okay, ich als sehender Mensch, ein Dokument, da erwarte ich diese Angabe, da erwarte ich die Ansprache, da die Adresse, sind wir ein bisschen voreingenommen bei solchen Prüfungen. Und wenn auch jetzt diese Tools und etwas geben, dann interpretieren wir auch. Also diese menschliche Interpretation ist immer da, auch bei der Problemanalyse und bei der Lösungsfindung. Natürlich ein blinder Mensch geht mit diesen Technologien ganz anders um. Alleine beim Starten geht das schon los. Wir haben das erkannt und wir arbeiten da tatsächlich mit einem lokalen Verein in Paderborn zusammen. Zwar habe ich jetzt das Beispiel, was ich jetzt gestern vorgestellt habe, da noch nicht geschafft, mit denen auf die PDF-Ebene nochmal zu besprechen, aber das machen wir nachträglich. Aber auf dem HTML-Bereich arbeiten wir dort schon mit denen zusammen und dass wir Feedback vom blinden Menschen vom unterschiedlichen Grad Feedback wollen. Das geht. Das sollte man auch machen und ich habe auch positiv in Erinnerung, dass glaube ich auch auf German Testing Day, glaube ich, letztes Jahr so ein Vortrag war mit einem auch Redner, der das gut bewerten konnte. Also das brauchen wir. Wir müssen dort Menschen mit Behinderung einbinden. Weil das Ganze machen wir für sie. Vielleicht eine kleine Anekdote nebenbei. Ich war heute mit der Bahn unterwegs und bei solchen Veranstaltungen ist ja so typisch, so ein Smalltalk, man schimpft auf die Bahn. Und weil ich jetzt ein bisschen sensibilisiert bin wegen meines Vortrags morgen, habe ich noch mal ein bisschen geachtet. Also bei der Bahn muss ich sagen, an vielen Stellen gibt es ja viele Überlegungen in Richtung Barrierefreiheit. Also du findest überall dieses Thema. Und noch besser empfand ich das vor 2 Wochen auf ein Kreuzfahrtschiff mit meiner Familie und Barrierefreiheit war dort ein ganz großes Thema. Also das Schiff war sehr spezialisiert auf dieses Thema und man konnte, da auf dem Schiff waren auch viele Menschen mit zum Beispiel Rollstühlen. Und da hatte ich das Gefühl,
da werden nicht nur Gesetze umgesetzt, sondern dort wird eine Willkommenskultur geschaffen. Ja? Und jetzt, die Gäste haben sich dort wirklich wohlgefühlt. Die Frage ist jetzt für uns, ja, neben wir jetzt Regulatorik erfüllen, wie können wir dort auch Software schaffen, wo die Leute, wo die behinderten Menschen das auch gerne nutzen. Ich glaube, da kann natürlich jedes Unternehmen dieses Aufwand, die da reinsteckt, entsprechend bewerten. Ich glaube, es lohnt sich, in diese Richtung zu denken und dieses Thema hochzuhalten. Ja, ich glaube, da sagst du was ganz Richtiges, ne? Weil wir fokussieren uns jetzt gerade so mit diesem Barrierefreiheitsstärkungsgesetz immer auf dieses Regulatorische. Wir müssen das einhalten. Ne? Aber es geht ja eigentlich um den Menschen dahinter, ne? Der das dann braucht, der damit Spaß haben will, der das nutzen möchte, der das für sein tägliches Tun auch braucht. Und ich glaube, das können wir uns immer wieder in Erinnerung rufen. Genau. Und die Qualitätseigenschaften, die dort gefordert sind, die sind genauso Qualitätseigenschaften auch für Menschen ohne Behinderung. Ja, gute Struktur, Verständlichkeit, automatische Verarbeitbarkeit. Also solche Webseiten haben mich immer bewundert. Ich habe auch solche, zum Beispiel mobile Geräte, die in Sachen Usability ja besser dastehen. Die haben mich auch immer begeistert. Und ich glaube, das Thema können wir als Vorteil sehen, um unsere digitalen Produkte, Dienstleistungen noch weiter besser zu machen. Ja, genau. Sehr schön. Barisch, vielen lieben Dank, dass du hier uns in das Thema mal reingeholt hast. Für mich auch ein ganz neues Thema. Ich habe da noch nie an PDFs gedacht, wenn ich an Barrierefreiheit gedacht habe. Ich glaube, da kann man schon mal auch überlegen, was es denn da vielleicht noch so gibt und dass es sich lohnt, da auch mal hinzuschauen. Ich wünsche dir ganz viel Spaß hier auf der Konferenz und morgen einen tollen Vortrag. Dankeschön. Und bis zum nächsten Mal. Danke, dass du da warst. Danke.